Ich bin mal nachts um drei mit einem Mädchen, das man im Grunde nur noch küssen will, weil die Einheit von Wirtschafts- und Sozialpolitik geplant ist. Wir sind Kommunisten! Hey, kommt! Wir fahren zum Pfingstorf nach Berlin! DDR! Unter Konterland! I had everything! The money could buy, but freedom, I had none. Wenn der Kommunismus eines auf deutschem Boden wirklich hervorgebracht hat, dann Substantive, die auf Ohm enden. Die Bands hießen Brechleitz, Adonal und Fröhlicher Griesbrei. Wir tanzen Pogo dazu. So nicht lang, will ich mir nicht so schausten. Jetzt! Wenn jetzt das Reden enden ist, dann von mir aus.